Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Silvan Kuster. Endlich ist es wieder soweit, wir schrauben weiter am Auto. Und heute bin ich nicht einmal allein, sondern da hinten, irgendwo dort versteckt sich jemand, wo man würde rauskommen. Der Gabriele, ich weiss nicht, doch, ich sehe ihn. Ich hoff's. Und man weiss, wenn man einen potenten Mitarbeiter hat, nennt man es jetzt mal so. Da oben hat es eine Steckdose. Das ist das Garagentor, nicht kann aufgehen, also einfach die Stromversorgung vom Garagentor. Und ich stecke es raus und er so, ja, soll ich da gerade einstecken? Ich so, hä, was? Und jetzt haben wir eine potente Lampe eingesteckt, das heisst, wir haben jetzt von da oben Strom ins Auto rein, dass wir überall können mit einer Lampe rumzünden können. Ich wäre nie auf die Idee gekommen. Ich hab gemeint, du hast das so gemeint. Nein, ich nicht. Ich habe einfach das Garagentor, weil wir haben ja da hinten ein Licht, dass wir irgendetwas sehen. Und ja, mein Auto ist absolut dreckig. Aber egal. Also, was ist der Plan für heute, dass wir einen Sternenhimmel einbauen? Ob das gut kommt, wir wissen es nicht. Darum haben wir den Gabriele als Hilfe geholt. Problem Nummer 1, das wir haben, das Kästchen. Können wir mal schauen, das ist gleich groß wie meine Hand und etwa auch gleich breit. Das muss irgendwo da in dem Auto verstaut werden und wir haben absolut keinen Plan wo. Zusätzlich haben wir noch nie einen Sternenhimmel irgendwie installiert und wir müssen einen Bohrer bedienen. Ja, das ist das kleinste Problem, glaube ich. Ja, mal schauen, wie es rauskommt. Ich hoffe, es wird gefällt dir. Und als erstes schauen wir jetzt mal, wo wir das verstauen können. Und ich würde sagen, wir sehen uns wieder, wenn wir den besten Ort gefunden haben für das. So, da sieht man das wildes Gabriele. Gabriele, der Auto mich. Also einfach so zum Sagen, wir sind Multimedia-Elektroniker. Was bist du genau? Informatiker, ICT-Fachmann. Informatiker. Also wir haben beide absolut nichts mit Autos zu tun. Yes! Aber wir haben jetzt gut 2 Stunden gebraucht, um die Box, ich weiß nicht, ob ihr es seht, da hinten ist sie jetzt. Wir haben da alles müssen diverses rausschrauben, was wir jetzt nachher wieder zusammensetzen müssen. Zum anderen haben wir durch ein Video, das eigentlich ein anderes Thema behandelt, den Sicherungskasten gefunden. Und jetzt ist sie da hinten oben. Und jetzt müssen wir da eigentlich alles wieder zurück tun. Jetzt haben wir da gerade noch die Verkleidung, müssen das Stückchen rausnehmen. Und jetzt setzen wir die wieder rein und dann geht es weiter. Aber jetzt wissen wir immerhin, wo wir illegale Sachen können transportieren können. Ja. Wir haben das Böckchen verstaut. Ich weiß nicht, kannst du mal vielleicht schnell filmen? So. Das Böckchen ehemalig. Das So. sieht so nicht aus. Und jetzt haben wir sogar es geschafft, den Stromstecker absolut pornös einzustecken. Ja. Er leuchtet. Yes! Sobald man die Zündung ein hat, läuft er. Das heisst, man kann dann da einschalten, ausschalten. Und das ist eigentlich dann recht geil. Geiler Scheiß! Jetzt müssen wir schauen, dass wir das Kabel, also das LWL, durch die Säule am besten da raufbringen. Und jetzt müssen wir den Dachhimmel runternehmen und das wird die nächste Challenge. Bis später. Mittlerweile haben wir das Licht da ausgebaut, dann das haben wir schon weggeschraubt, das haben wir fast nicht wegbekommen. Das ist eine Abdeckung, die man muss runterziehen muss, einfach schrenzen. Da hat jetzt unser Vater, also mein Vater, uns schnell geholfen, um die abzuschränzen. Und die A-Säulen sind beide schon weg. Ich zeig's dir dann. Da haben wir die da weg. Da ist die B-Säule noch halb dran, dann ist die B-Säule weg. Und jetzt geht es nachher noch hinten zu der C-Säule. Und dann nachher kommt der Himmel oben runter und dann geht es ans Schrauben und Bohren. Holy shit, okay. Ja, Ich würde sagen, wir machen Ja, ein Auto draus. ein bisschen Nacken mittlerweile. Da! We did it. Komplettes Auto auseinandergeschraubt. Warte, ich geh mal aus dem Licht. Da. Und eigentlich sollte jetzt der Himmel einfach oben runterkommen. Aber ich glaube, wir stellen dich irgendwie mal auf. So, also bei mir hinten ist er dunkel. Hab ich noch einen rausgenommen. Yes! Der ganze Morgen ist für diesen Scheiß drauf gegangen. Alle. Ich denke, wenn du jetzt den rausnimmst, sieht es halt wirklich langsam aus wie ein Rennkarren. Yes, safe. Alter, wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Der Dreck ist draußen. Endlich! Ist halt Zeit geworden. Ganz morgen, Alter. Was ist jetzt? 12:35 Man sieht, glaub gar nichts. Nein! Nein! Ja, man sieht es nicht. Scheißegal. 12:35. Und wann haben wir angefangen? 9 Uhr. Keine Ahnung, etwa 9 Uhr. Nice! Aber weißt du, das Problem ist, wir hätten fängst draussen. Ja. Und das Ding muss wieder rein. Ja, aber ich würde sagen, wir schauen jetzt mal schnell, wo wir wie wollen, was durchführen, und dann sehen wir uns nachher noch. Spotify-Werbung ausschalten, wenn ihr etwas habt.